Krieg bleibt immer gleich. Also jetzt hab ich da nix. Ja, das sollt ma aa irgendwann einmal machen. Und die ganzen Wackelpuppen hab ich aa noch nirgends da oben. Mein Diverses war das, gell? Ja. Mal so alles durchgehn. Mei, die Bobbleheads, die müssen ma unbedingt bald einmal aufstellen. Und dann mal schauen, wo ich die ganzen Bücher hab. Aber ich glaub, die Bücher hammer im, wie heißt's dort? Bei der Red Rocket. Eine Sache möcht ich aber jetzt noch machen und dann ist Schluss für heute, weil sonst wird das alles ein bissel zu langwierig. Behälter. War das bei die Behälter? Nö. Wo hab ich die? Wo hab ich? Weißt du was, wir lassen's für heute. Ich werde nämlich schon langsam ein klein wenig verblöden. Oder erblöden. Kurzen Augenblick, was ist da für Mission leicht? Ja, das machen ma anders mal, heut nimmer. Mir reicht jetzt eh die Aufnahme für heut schon wieder. Ich weiß nämlich, dass ich in der Red Rocket unterm Bett in den Safe an Dings drinnen hab. So an kleinen, ja, in den Safes dürft ein bissel was Diverses drinnen sein. Aber wo hab ich die ganzen Wackelpuppen installiert? Eigentlich noch nirgends. Na, da net. Das muss da sein. Nö. Ich schlage vor, wir nehmen. Da drei jetzt einmal an. Inventar. Diverses. Ja. Da sind die restlichen Bücher. Oder Hefte. Ja. So viel mit, wie wir tragen können. Das ist der Ada, da brauchst du keine Sorgen machen. Und ich glaube, Red Rocket werden wir für unsere Verhältnisse abbauen. Und da werden wir eine Siedlung draus machen. Genau. Und die Bobbleheads gibt's eigentlich nur einen Ort, wo ich die haben könnte. 24. Wow. Entweder sind sie in der Burg oder da in Sanctuary hinten beim Haus. Wow. Also, ich muss sagen, Mittlerweile, es is a extrem langer Weg, wann du das alles selber machen willst, ohne irgendein Mod. Aber es zahlt sich schon aus. Da is nix. Na, wir haben die Bobbleheads noch nicht, die Wackelköpfe haben wir noch nicht einmal aufgestellt. Aber, weißt was? Sind die vielleicht da drinnen? Na. Na, das is ja unter Regale, oder? Na, nicht. Behälter? Na. Sag mal, bin ich schon komplett blöd? Da is er. Weißt was, wir verbleiben aber mit die Bobbleheads da. Na, ich will die unten aufstellen. Wo war denn das jetzt da? Ich will die da aufstellen und nirgends woanders. Also kannst du natürlich auch Spielzeit strecken. Ha, ha, ha. Ich weiß nicht, wohin damit. Ja, also suchen wir halt einfach. Ist ja wurscht, mein Gott. Ah Gott, Kruzifix. Toll. 2:30 Uhr nachts. Weißt du, ich will dir sagen, warum mir das so gefällt. Das schaut so unscheinbar dreckig aus. Geil. Weit ab vom Schuss, du bist dort allein und wenn man sich das gemütlich einrichtet, dann kann das schon was. Die wichtigsten Dinge zum Kochen, Braten et cetera, das werden wir auch noch eina tun. Das könnt man dann da an die Wand stellen. Voll geil. Voll geil. Taugt mir voll. So, jetzt machen wir da schnell weiter. Warte mal, wo hab ich das jetzt gehabt? Bobbleheads, Bobbleheads, bla bla bla, Bobbleheads, Bobble, bla bla bla, bam, bam, bam. Bingo. Wohin mit die süßen Mäuse da? Passt, dann werden wir umziehen, habe ich so die Vermutung. So. Ja, Entschuldigung, ich merke nur gerade, dass ich ein klein wenig müde werde. Aber das will ich jetzt schnell machen mit die Bobbleheads und mit die Zeitschriften. Ja. So. Boah. Ja. Weißt was, wir lassen's dann für heute. Ich merk grad, dass ich schon fast einschlaf. Wow. Da is was weitergegangen. Gut, wir machen das nächste Mal da weiter. Und danach werden wir einfach schauen, wie die Reise weitergeht hier in Fallout 4. Ich weiß nur eins. Wir werden von der Red Rocket daher ziehen. Wir werden auf Sanctuary abbrechen. Na, Sanctuary House lassen wir. Das ist so ein kleines Ausreißertum. Schauen wir mal, wie wir das veranstalten. Da werden wir uns niederlassen. Das gefällt mir. Das ist ein schön kleiner Raum. Da kommen noch die wichtigsten Elemente her und der Rest wird einfach nur mehr Zierde. Und da. Was können wir denn da rein tun? Dinge, die wir nicht brauchen eigentlich. Ah. Das brauch ich da. Amsel. Na, da lassen wir uns auch was anderes einfallen. Genau. Und dann werden wir noch hergehen. Im Versteck des Mechanisten, da werden wir aufräumen. Wir verlegen jetzt alles da her. Genau. Also dann, ich wünsch dir was. Ich hoff, du hast ein bissl an Spaß gehabt jetzt da bei der ganzen Grütze. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder, wenn es dich interessiert und juckt. Und wenn's dich juckt, dann geh bitte zum Arzt und lass mich damit in Ruhe. Ha, ha, ha. Den Kühler könnte man ans Mir ist noch nicht grad umstellen. Perfekt. Da kann man auch Zeitschriften rein tun. Aus, das machen wir das nächste Mal, Kenny. Bitte jetzt nimmer. Das ist schon viel zu spät. Perfekt. Also dann, ich wünsch dir was. Bis zum nächsten Mal und bleib schön brav. Baba dabei.